Leon hat den Sommer damit verbracht, zich Scottens auszupacken und Möbel zu verrücken. Die Wohnung seiner Vestor binnen Grostante lag in einem alten, unscheinbaren Maishaus am Rand der Stadt. Von außen wirkt es wie ein Relikt vergangener Zeiten, mit bröckelndem Putz und schmalen Fenstern, die kaum Licht hineinlassen. Trotzdem gefiel der Gedanke, einen Ort ganz vor sich zu haben. War jung, frisch von der Juni und braucht dringend Abstand von all dem Trubel, den die Grost hat in seinem Kopf hinterlassen hat. Das Schlafzimmer war der letzte Raum, den einrichtet. Es war schmal, die Deck niedrig, und die Tapet löst sich an einigen Stellen in vergilbten Fetzen. Doch was ließ nicht los. An der hinteren Wand befand sich ein Tür, die scheinbar in einen kleinen Abstell führte. Hat sei gleich am ersten Tag nicht und nur ein leeres, fensterloses Kämmerchen entdeckt. Die Luft darin roch abgestanden, wie Holz, das so lang im Dunkeln gelegen hat. Zuckte die Schultern und beschloss, den Raum einfach zu ignorieren. In der ersten Nacht schlief Leon unruhig. Der Regen prasselt gegen die Scheiben under Gend, wo nackt das Holz der alten Dielen. Dreht sich hin und her, bis schließlich gegen 3 Uhr morgens ein seltsames Geräusch hört. Es klang, als würde Jem, und ganz langsam einen Nägel in die Wand schlagen, ein rhythmisches Nähren, begleitet von einem dumpfen Ruckeln. Richtet sich im Bett auf, lauscht, doch es war wieder still, wahrscheinlich nur das Haus dachte. Alt Gebäude lebten, arbeiteten, ächzten, so hat es im Sein weiter immer erklärt. Als am nächsten Morgen die Augen öffnet, war sein erster Gedanke, dass etwas anders war. Konnte nicht sofort sagen, was, doch dann blieb sein Blick an der Wand hängen. Neben der Tür zum Abstell, Raum war ein Zweittür. Leon blinzelt, rieb sich die Augen, doch sei blieb, weiß Gesterchen mit einem Messinggriff, perfekt eingelassen in die Wand, als hätt sei dort seit Jahrzehnten existiert. Ein Schauer lief über den Rücken. Stand auf, barfuß auf dem kalten Boden und ging langsam darauf zu. Vorsichtig legt die Hand auf den Griff. War weder kalt noch warm, einfach neutral, als wäre aus der Luft materialisiert. Mit einem Ruck öffnet die Tür und starrt in einen weiteren kleinen Raum, leer wie der erst. Der Boden war derselbe alt Parkettboden, die Wand weiß Gesterchen, kein Fenster, kein Möbel, ein Raum ohne Zweck, ohne Gesicht. Leon trat zurück, schloss die Tür und stand lang da. Sucht nach Rissen im Putz, nach frischen Spuren von Farb oder Holzstaub, doch da war nichts. Es war, als hätte der Raum gar nimmer existiert. Mit einem nervösen Lachen schüttelt den Kopf. Vielleicht hat sich am Vortag nicht gelesen, angesehen, vielleicht hat es ganz zwei Türen gegeben und war so müde warm sich juissen. Den ganzen Tag über versucht sich mit Arbeit abzulenken. Räumt die Küche ein, hängt Bilder auf, organisiert Bücher. Doch immer wieder schweifen sein Gedanken zurück zu dieser neuen Tür. Am Abend, als im Wohnzimmer saß, spürt ein unerklärliche Anspannung. Es war, als würde die Wohnung auf und warten, als hielt sei den Atem an. In der zweiten Nacht lauscht bewusst. Lag wach, starrt an die Deck und wartet. Gegen 2:30 hört es wieder, dieses Narren, dieses Leis, malen Geräusch, als ob Holz gegen Holz arbeitet. Es dauert nur wenn ich Minuten, dann verstummt es,
sein hers rast, doch zwang sich, Legion zu bleiben. Urgendet was in wollt nicht aufstehen, nicht nachsehen, nicht wissen, als der Morgen grot, war schweisnas. Zurgend rich tiet sich auf, anschot zerwand, sein Magen zog sich zusammen, neben der ersten an der zweiten Tür befand sich nun ein Dritt. Identisch, weiß, mit Messinggriff, diesmal brocht ein halb Stund, bever den Mutt fand, sei zu öffnen. Und wieder ein leerer Raum, der gleich Gerach von abgestandenem Holz, die gleich steril leer. Kein Staub, kein Hinweis, das Gem, und darin Juisen war. Leon trat zurück, schloss die Tür mit zitternden Händen und lehnt sich dagegen. Den Rest des Tages verbracht wie betaubt. Konnt nicht glauben, was Jesche, aber konnt is auf nicht lügnen. Türen tochten auf, wo kein sein sollten, Reum instanden übernackt. Überlegt, ob einen Handwerker rufen sollt, oder die Polizei, doch was sollt sagen. Mein Wohnung baut sich von selbstem, sei wurden und fuhr verrückt halten, als die Nacht heranbrach, wagt kaum, das Licht zu löschen, steht in die Dunkelheit, während das Narren wieder begann, tiefer, langsamer, als würde die Wohnung unter Qualen atmen, vergrub das Gesicht im Kissen, drückt die Ohren zu, doch das Gerücht vibriert in seinen Notchen. Am Morgen erwartet ein die Tour, denn die fünft, jeden Tag ein mehr, jede fuhrt in einen weiteren leeren Raum, alle identisch, alle silenlos, Leon begann, die Reum zu sächeln, als würde damit einen Sinn auswünschen können 5, 6, 7, doch spürt, dass etwas nicht stimmt. In der 7. Nacht hatte einen Traum, in dem durch einen Losreihe von Türen ging. Die Tür öffnet sich zu einer weiteren, endlos immer weiter, und urgent, wo in der Fern hört ein Flüstern, leis, kaum hörbar, wie ein Echo seiner eigenen Stimme. Als erwacht stand der Schweiß auf der Stirn. Steht auf die neue Tür, die nun die war, und wusst, dass sei urgent, wann öffnen musst. Doch tief in seinem inneren wünschte, het die Wohnung seiner Grostante niemals betreten. Leon konnte nicht mehr unterscheiden, ob träumt oder wacht, die Tage verschwammen, weil sich kaum noch aus dem Schlafzimmer trot. Jede Nacht kam ein neue Tür hinzu, jede Morgen rot brach. Das gleich grauen, ein perfekt weiß Tür mit Messinggriff, die auf was wartet. Die ersten Sehen hat geöffnet, und jede war leer, ein Raum ohne Fenster, ohne Möbel, nur Wand, die Sternen schienen, doch die Elft fühlt sich anders an, bemerkt is sofort, noch bever sei beruhigt, die Luft im Zimmer war kälter, dichter, fast so, als het Gem, und alle warm. Herausgesigen, als näher trat, prickelt sein Haut, als streif ein unsichtbarer Strom über sei. Der Griff war eiskalt, viel kälter als bei den anderen, und dann war da das Whispern. Es war kein Gerücht, das durch die Luft kam, sondern etwas, das direkt in seinen Schädel kroch, als würden Stimmen an den Rändern seiner Gedanken nagen. Which zurück, sein Rücken prallt jegen, dat Bittgestell, und konnt kaum atmen. Es war kein Flüstern, das Wort formt, sondern ein Atsamen, ein Stimmenjur, wie von vielen Kehlen, die gleichzeitig redeten, so leis, sei so verstehen, doch die Botschaft war eindeutig, sie wollten, dass öffnet. Die standen bis zum Morgen wen Qual, wagt nicht, das Licht auszuschalten, wagt kaum, die Augen zu schließen. Immer wieder steht die neue Tür an, und jedes Mal schien sei ein Stück näher an sein Bett gerückt zu sein, obwohl wusst, dass das unmöglich war. Die Wände atmeten leis, das Haus nackt in einem Rhythmus, der fast wie ein Herzschlag wirkt. Am nächsten Morgen fühlt sich ausgelockt, als hätt tagelang nicht geschlafen,
versucht die Wohnung zu verlassen, ging hinaus auf den Flur. Doch schon nach wenn eigen Minuten stand wieder im Schlafzimmer, als hätt etwas zurückgezogen. Begann mit sich selbst zu reden, flüstert beruhigend Wort, den wirst, und nicht zu verlieren, wie leicht redet sich ein, war nur Stress, wie leicht bildet sich alles ein. Doch als erneut lauscht, hört das Whispern wieder diesmal nicht nur aus der Elfentür, sondern aus allen. Es war, als wären die Raum nicht leer, sondern gefüllt mit etwas Unsichtbarem, das geduldig wartet. Presst die Hände auf die Ohren, aber es half nicht. Das Whispern war nicht im Zimmer, es war in einem. In den folgenden Nächten nahm die Intensität zu. Mit jeder neuen Tür wurden die Stimmen lauter, eindringlicher, fast fordernd. Sie klangen vertrauter, als würden sie sehen. Eigens denken nachkommen, sie beginnen, die nicht zu entdeckst erinnerungen flüstern, die längst vergessen hat. Einmal hört ganz deutlich seinen eigenen Namen. Leon begann, Spuren hinterlassen, markiert die Türen mit Kreide, schrieb sollen auf das Holz, zu beweisen, dass nicht den wirst, und Wörler. Doch am nächsten Morgen wären die Markeringen verschwunden, als hätt nie Gem und sei beruhigt. Versucht, ein Tür zu verbarrikadieren, schob den Schrank daver, doch in der Nacht hört das Narren, das Arbeiten, das Sehen und am Morgen stand die nächste Tür. Denben, makellos, unberuhigt, während der Schrank verrückt worden war, die 11 Tür blieb unangetastet. Traut sich nicht, sie zu öffnen, obwohl das Whispern jede Nacht dazu drängt. Lockt, versprach antworten, doch gleichzeitig durchsucht in Nacht Panik bei dem Gedanken, den Griff zu drehen. Immer wieder stand daver, starrt sie minutenlang an, bis die nahe zitterten. Aber ließ sie zu, ein Nacht später jedoch ändert sich alles. Wird durch ein Kratzen jueckt, leis ungeduldig, wie Fingernägel am Hals. Steht in die Dunkelheit, das Haus hämmert, und dann sah es, der Griff der Elfentür bewegt sich, ganz langsam als würde Gem, und von der anderen Seite versuchen, einen herunterzudrücken. Leon Schrei stolpert aus dem Bett und riss die Nachttischlampe an. Der Griff sprang zurück in seine Ausgangsposition, als wäre nichts geschehen, aber hat es gesehen, wusste es. Jemand oder etwas war dahinter. Der nächste Tag verging im Nebel. Wagt nicht zu schlafen, wagt nicht, die Wohnung zu verlassen. Hat das Gefühl, dass das Haus nicht mehr verlassen konnte, dass sei hielt. Seine Hände zitterten, als versucht, Kaffee zu machen, und immer wieder schweift sein Blick zur Elfentür. Sie schien zu beobachten, zu erwarten, dass ihren Griff endlich ergriff. In der Nacht kam das Whispern zurück. Diesmal lauter, klarer, glaubt, einzelne Wörter herauszufiltern. Kommt, öffne, Worten, sein Hautbrand, sein Wurst, und schien sich gegen zu wenden. Schlagt die Hände vors Gesicht, doch in der Schwere seiner Leider sah ein an. Endlich Kette von Türen, ein nach der anderen, alle offen, alle führten ins Nichts. Am Morgen wären es nicht mehr 11, sondern 12 Türen. Die nu war noch näher an seinem Bett, fast so, als hätten sie begonnen, den Raum in Jür zu machen. Leon saß auf der Matratze unfähig, sich zu bewegen. Fühlt, wie sein Welt schrumpft, wie ihm die Luft zum Atmen genommen wird. Die 12 Tür war still, doch die 11 samt nun so laut in seinem Kopf, dass kaum einen klaren Gedanken fassen konnte. Dacht deren, einfach weggegangen, die Wohnung zu verlassen, alles hinter sich zu lassen. Doch ein leis Stimme in ihm, die wie sein eigen Klang, sagt, du kannst nicht weg. Es sind den Türen, weint,
Zum ersten Mal seit dem Einzug Bracker Zusammen schlug mit den festen Gegen den Boden, bis die Nurchel aufplatzten. Doch also wieder aufse, war Donnerdag. Endlos weiß der Touren, die I, in Umgeben, jede gleich, jede Wortend, und dann Jesche is, hört nicht nur das Whispern, hört Lachen, dumpf, kehlig, kindlich und großem, is holt aus der Rahmen, die angeblich leer wären, und is war, als käm is aus allen Richtungen gleichzeitig. Leon kroch zurück ins Bett, zog die Deck über den Kopf, und im rhythmischen Pochen seines Herzens wusst. Die Türen wollten ein, und wusst nicht mehr, wie lang weiterstehen konnt. Leon wusst nicht, wie viel nicht vergangen wären. Schlaf und Wachsehen verschwammen, weil die Türen unaufhaltsam wachsen, jede Nacht ein mehr. Sein Zimmer war kein Schlafzimmer mehr, sondern ein Korridor aus Messinggriffen und weißen Rahmen, ein endlos Wand aus Möglichkeiten, die nie jewelt hat. Die Stimmen hatten inzwischen ein Sprech gefunden, die verstand, sie flüsterten seinen Namen, sprachen Erinnerungen aus seiner Kindheit, ersollten einem Ding, die niemandem gemmelt gesagt hat. Manchmal hört sein Mutter weinen, manchmal seinen eigenen Vater lachen, manchmal sein junges Ich, das aus der Tief der Türen nach ihm rief, fühlt sich wie ein Gefängener. Aber schlimmer war die Erkenntnis, dass vielleicht Skan immer für diesen Ort bestimmt gewesen war. In der 13. Nacht war etwas anders. Das Narren klang nicht mehr wie Halls, das arbeitet, sondern wie Schritt. Leon saß aufrecht im Bett, die Deck umklammert, und sah, wie die neues Tür langsam vibriert. Ein dünner Luftzug weht unter dem Spalthöver, kalt, fügt und nach riechend, sein Herz rast, doch wusst, dass diesmal nicht weglaufen konnt. Vielleicht hat nie die Wahl gehabt. Mit bebenden Fingern stand auf, barfuß auf dem Boden, der unter seinen Füßen nackt, ging dreisen, Tour, die größer schien als die anderen, dunkler, obwohl sie genauso weiß gestrichen war. Der Griff glänzt matt im Licht der Nachttischlampe, atmet tief ein, und als die Hand ausstreckt, legt sich das Whispern für einen Moment, wie ein Gespans Schweigen über die Wohnung, als hielten alle Stimmen gemeinsam den Atem an. Dann drückt den Griff hinunter und sog, die Tür schwang mit erstaunlicher Leichtigkeit auf. Dahinter lag kein Raum, sondern ein Korridor, der ins Unendlich zu führen schien. Die Wände waren aus rohem Beton, Fügt, voller dunkler Flecken, die aussahen wie alt Blattflecken. Flackens Licht flutet den Gang, obwohl kein Lampen sehen konnt. Türen reihten sich in den Seiten unsäglich, so weit das Ort reicht alle geschlossen, alle identisch mit jenen in seinem Schlafzimmer. Ein Wind weht ihm entgegen, kalt und scharf, und in einem vermischten sich Gerüche, Schrei, Schluchzen, Gelächter. Leon surgert, doch dann machte den ersten Schritt. Hinter ihm fiel die Tür ins Schloss, und als sich umdreht, war sein Schlafzimmer verschwunden. Nur noch der Korridor, endlos, gerade, schattenhaft. Panik schnürt ihm die Kehl zu, und rannt zurück, doch die Stell, in der eingetreten war nicht mehr von einer Tür markiert, nur ein Kahlwand, war gefangen, sein Atem holt im Gang weiter, und begann, ein der Türen zu öffnen. Sie klemmt naht, und dann sprang sie auf. Dahinter war ein Raum, und in diesem Raum stand selbst. Sah sich, wie im Bett lag. Schläfend die Deck über die Schultern gesichert. Für einen Moment dachte het Halluzinationen, doch die Figur dreht den Kopf, öffnet die Augen und starrt ihn direkt an. Mit einem Schritt schlug Leon die Tür zu, rannt weiter den Korridor entlang. Öffnet ein Zweit, und diesmal sah seine Mutter, wie sie am Küchentisch saß, die Hände im Gesicht vergraben, während draußen Regen gegen die Fenster peitscht. Sie flüstert etwas, das nicht wusste, doch als sie aufsah, waren ihre Augen schwarz und sie lächelt. Wieder schlug die Tür zu, jede Tür enthielt etwas anderes.
Ein Erinnerung, ein Vision, ein Verdrehung seiner eigenen Vergangenheit, manch wern leer, manch wolle Schatten, die sich bewegten, wenn sei Answer, konnt nicht aufhören, sei zu öffnen. So sehr is auch wollt, is war, als would der Korridor eins wingen, sich seiner eigenen Geschichte zu stellen, doch mit jeder Tür fühlt wie ein Stück von ihm in den Räumen zurückblieb. Stunden oder vielleicht Tage Virgingen, während weiterlief. Wusste nicht mehr, ob Hunger oder Durst verspürt. Sein Körper schien zu existieren, ohne zu verlangen. Doch das Whispern blieb. Kam jetzt von überall, von den Türen, von den Wänden, von den Schatten. Manchmal war is ein Chor, manchmal ein Einzeln, is flüstern ganz nah an seinem Ohr. Bleib hier du gehörst uns, is gibt kein Drossen, Leon viel schließlich auf deine erschöpft, anstatt auf die Tür vor ihm, sei Unterschied sich von den anderen. Ihr Hals war dunkler, fast verbrannt, und der Griff bestand nicht aus Messing, sondern aus etwas, das wie Notchen wirkt. Sein ganzer Körper schreit danach, sei nicht zu öffnen, doch sein Hand bewegt sich wie von selbst. Der Griff war warm, lebendig, pulsierend, als würde Blut hindurchfließen. Als die Tür aufsah, sah nicht hinein, sondern hinaus. Blickte in ein endloses Nichts, schwarz, ohne Horizont, ohne Boden. Und aus dieser Schwersrekten sich Hand höher, solos, bleich Hand, die nach ihm griffen. Sie packten sein Arm, sein Bein, sein Gesicht, zogen ihn näher an den Abgrund. Schrei, strampelt, kämpft, doch die Hand wären stärker. Gerät, als hineingesiegen wurden salt, schlag die Tür mit einem Ohren, betübenden Null zu, und fiel auf den Boden des Korridors zurück. Kutschend lag da, unfähig, sich zu bewegen. Tränen liefen ihm übers Gesicht, und wusste, dass es keinen Ausweg gab. Der Korridor war unendlich, die Türen unendlich. Jede ein Spiegel seines Lebens, seiner Angst, seiner Vergangenheit. Konnt sie nicht alle öffnen, doch konnt auch nicht aufhören. Mit schwankenden Schritten erhob sich wieder und öffnet die Netz. Darin sah ein Stadt menschenleer, die Sonne am Himmel schwarz wie verbranntes Metall. Die Straßen waren gesäumt von Türen, die freistehend auf dem Asphalt standen, jede Fan, jede flüsternd. Hört Kinderlachen, dann Schrei. Stolpert zurück, schloss die Tür und lief weiter, schneller, verzweifelter. Manchmal glaubt Schritt hinter sich zu hören, als folgt ihm jemand. Doch wenn sich umdreht, war der Korridor leer, nur die Türen, endlos und schweigend. Aber spürt die Blick, 100.000 Augen, die aus den Riemen beobachteten. Wusste nicht, wie lang skon lief, als schließlich ein Tür sah, die anders war. Sie war alt, mit Kratzern übersät, und darunter stand in kränklicher Schrift sein eigener Name. Surgert, Tränen der Müdigkeit in den Augen, und dann öffnet sie. Dahinter war wieder sein Schlafzimmer, sein Bett, sein Lamp, sein Kissen, alles Jen aus so, wie es verlassen hat. Mit einem Schluchz, und den laut stuerst hinein, ließ die Tür hinter sich ins Schloss fallen und fiel aufs Bett. Schloss die Augen, atmet tief, und für einen Moment dachte sei frei.